So, guten Mittag. Wir sind heute im Rendezvous für einen Point d'Etappe zu machen, an Informationen zu gehen zu der Teststrategie, die wir unter der Covid gefeiert haben, von Anfang von der Krise und auch nach und auch weiterhin. Wir sind noch dafür ganz bestimmt zu zwei Haut dabei, weil das ein Teil, großen Bestandteil ist von unserer Strategie, die wir als Santé feiern am Combat gegen die Covid. Aber das ist ein Aspekt, den wir wirklich ganz stark zusammen machen mit der Lützeburger Forschung. Wir sind auf einem Terrain, der neu ist für jeden Verein. Und das ist immens wichtig für uns, da können auch fest Partner zu zählen und auch wirklich die neuesten Erkenntnisse, die über die Forschung zusammengedroht gehen können, an unsere Praxis auffließen zu lassen. Testen zu Lützeburg, das ist von Anfang an ein festen Bestandteil gewesen von unserer Strategie, die wir haben für 40 Jahre gegen Covid. Ja, das ist ein Konstant. Es wird vieles evaluiert, aber das ist echt unter dem wie testen wir, wie viel testen wir, wen testen wir. Das wird effektiv evaluiert und das ist vielleicht ein guter Moment, zurückzugucken, wie wir angefangen haben, wo wir losstehen, und wie wir heute aufgestellt sind, für wirklich können an eine nächste Phase ranzugehen. Den Zweck vom Testen war nie, irgendwie in Europa Nummer 1 zu gehen. Das ist schön, das ist eine Satisfaktion für uns, es gibt auch viele darüber geschwärzt. Wir sind auch heute nicht mehr Island als für uns, also wenn das nicht direkt am Niveau von der OECD sind wir an zweiter Stelle mit der Quantität und dem, was wir testen, denn das ist ein flottes Score, und das ist eigentlich nie ein Selbstzweck gewesen. Das ist ein Mittel zum Zweck. Und wir sind überzeugt davon, dass es das richtige Mittel ist, für an dieser Situation bestmöglich weiterzukommen. Wir sind noch mit dem, was wir machen, ganz konform mit dem, was rekommandiert wird. Das ist Lützeburg von Anfang an eine Teststrategie gehabt und ganz stark darüber gesagt. Und das ist sowohl zu Anfang wie auch heute an dieser Phase von der Pandemie wirklich statt, was international rekommandiert wird von den Experten, von allen Gremien, die sich damit befassen. Für was? Weil Testen mit das Einzige ist, was wirklich effizient ist am Kampf gegen dieses Virus. Es hilft bei der Früherkennung und durch die Früherkennung erlaubten die Leute, die Träger sind vom Virus, zu ekartieren. Und das ist das Einzige, was die wirklich effizient kann machen, für schnellstmöglich an eine Normalität zurückzukommen. Testen en vue von einer Isolation von den Leuten, die Träger sind, das für die Infektionsketten am Endeffekt zu brechen. Ich gebe noch ein darauf angehen, wie ein Typ von Tester es gibt, weil das oft für Konfusion so ist dann noch ganz technisch aus. Wir haben Stand heute nach wie vor zwei verschiedene Großtypen und Tester, die wir ersetzen. Das sind Testdiagnostik, die sogenannte PCR-Testen. Was ist das? Das ist ein Test, den gemacht wird mit einem Stäbchen an der Nase oder auch am Hals, an den erlaubt, ob die zu entfernen, ist der Virus sind nicht infektiert oder sind nicht infektiert. Die positiven zu detektieren. Wir haben Stand heute zu Lützeburg 6.181 der PCR-Tester gemacht, das sind da ganz viel. Und wir setzen ihn auf 3 verschiedene Manieren an. Wir setzen ihn von Anfang von der Krise auf eine sogenannte Reaktivmanier an. Was ist reaktiv? Das muss ich noch verstehen, wenn das eine Reaktion auf eine Situation, wo eine Person Symptome hat, die auf einen Krankheitsverlauf hindeuten. Das war am Anfang relativ restriktiv. Nummer just die geholt, die wirklich ganz klar stark Symptome hatten, dann noch aus gewissen Gegenden gekommen sind, dann nicht immer los mehr generalisiert, sodass man haut bei diesem ersten Standbein von dieser Teststrategie mit den PCR-Tester durchstehen, dass man jeden den Symptome hat, auch wenn es nicht Symptome sind, die können aber Covid hindeuten, dass man den testen. Wir werden aber der Haut mehr, wie am Anfang, ja ganz einfache sachliche Ursache. Wir hatten am Anfang nicht so viel. In Funktion von dem, was man disponibel hatte, natürlich können Loser auch mehr testen. Das ist eine ganz pragmatische Erklärung für die Evolution, die wir da haben, die aber nicht für einen anliegt, kann ich nicht mehr machen, wie das, was den zur Verfügung hat. Dann haben sich, sobald man mehr Material hatte, noch wirklich den Scope ausgedehnt von dem, was man konnte machen, mit der Approche, Logik davon, als von Anfang an dieselbe gewesen. Über die mögliche Großkapazität wirklich probieren, die Leute, die positiv sind, identifizieren und sie dann isolieren. Dann haben wir eben justement, wo wir mehr Kapazitäten hatten, angefangen, das nämlich PCR-Tester aktiv anzusetzen. Was verstehe ich unter aktiv? Das ist mir auch gesagt, für Leute, die vielleicht nicht Symptome hatten, zu identifizieren, die aber Träger wären. Wir möchten bei verschiedenen Kategorien von Leuten, die besonders exposiert sind, die besonders à risque sind, ein gutes Gefühl zu kriegen von der Prävalenz vom Virus an dem Gruppe.
wie eine Gruppe waren das für dich, die können dich erinnern, den 20. April aus der Ugangen, du hatte man die nötige Kapazität und Tester für das können zu machen an der Maison de Soins, der Tisch wo es eler an besonders vulnerable Leute eben an dem Covid-Kontext sind. Da haben wir angefangen flächendeckend zu testen, sowohl Personal wie auch die Bewohner von den Heimer, für so ein gut wie möglich viel global zu kreieren, wie die Situation um Terrain ist. Das ist eine Aktion, die uns erlaubt, wirklich en Conscience können weiter Ablockerungen an diesem Sektor zu machen, weil das ja da, das wissen wir alle gut, wo ganz besonders penibel war für die Leute, die wirklich ganz stark getroffen waren von den Restriktionen. Auch wir haben sie quasi an einen eigenen Lockdown gesagt, an ihren Häusern, für zu evitieren, dass da, wo der Virus die schlimmsten Effekte kind waren, bis Racken dann die Häuser wirklich um sich schlagen. Das sind Situationen, die wir gesehen haben am Ausland, die dramatisch sind, die man evitiert kriegen an die man auch müssen Mesuren, die man müssen auf Platz setzen, für das Resultat zu holen. Haut haben wir unter anderem durch die Tester, die wir gemacht haben, ein ganz gut Vue. Wir sind auch nicht ganz durch die Häuser, aber so weit durch, dass sie wirklich rassuriert sind. Wir haben bei den Residenten haben wir insgesamt 4.309 Leute können testen, von einem Total von 5.780, die da abstehen. Mit einem Resultat wird ganz zufriedenstellend war, mit 4,8% von Leuten, die positiv waren. Das hat uns erlaubt, auch gezielt zu intervenieren. Durch so eine Aktion kann ich sehen, ob vielleicht an einem Haus größere Probleme sind oder nicht. Das erlaubt als differenziert zu agieren und da anzugreifen, für wirklich da anzudämmen, wo es nötig ist und dann da auch die positiv Leute wirklich systematisch wegzuholen. Auch Personal, also auf diese Plätze natürlich getestet, sieht das ein Approach gewesen, mit einem PCR-Test wirklich an einen spezifischen Sport ranzugehen und da dann ein bestmögliche Vue zu kriegen, ein bestmögliche Basis auch für können Aktionen darüber zu setzen. Dasselbe ist also so ein aktiver Approach par rapport zu einem bestimmten Sektor, wo man verstärkt testen, über daraus wird normal eine Symptomtestung aus, also am Milieu von der Spitäler gemacht gehen, wo man auch wirklich viel mehr systematisch den Leute, die irgendwo in Kontakt waren mit Covid-positiven Leuten, denen die Möglichkeit zu gehen, sich auch mehr systematisch zu testen. Und dann eine dritte Serie von Leuten, die da drin auffallen, das sind die an Quarantäne gesetzt gehen, weil sie an einem engen Kontakt waren mit einem Träger. Da setzen wir auch oder wir proposieren auf einer volontären Basis den PCR-Testen um 5. Tag von der Quarantäne, das für die Leute ermöglicht, schon am 7. Tag können nicht an ein normales Leben zurückzugehen, an Platz, wo 14 Tage die indiziert wäre, wenn die dort Informationen nicht hat. Das sind wie gesagt dann drei Beispiele von PCR-Tester, die wir auf eine aktive Art und Weise machen, für ein gewisses Sektor mit flächendeckend zu gehen. Da setzen wir die PCR-Tester auch nach, ich gebe das nennen, präventiv an, und zwar für den Dekonfinement zu begleiten. Wir wissen, dass ein Dekonfinement, wenn wir schnell wollen, möglichst schnell an eine Normalität wollen zurückfinden, auch da nicht kann mit der nötigen Sicherheit geschehen, wenn wir als Moyen gehen, für wirklich einen Eindruck zu haben, wie der Virus sich weiter bewegt. Und an der Optik haben wir die sogenannte Clusterprävalenztester gemacht. Das heißt, da könnt ihr euch erinnern, mit den ersten Sektoren, die abgegangen sind, der Bau und so weiter, haben wir am Vierfeld, zu dem den Sektor abgemacht ist, Echantillon von Leuten identifiziert, zusammen mit der IGSS, für zu gucken, wie bei ihnen die Präsenz vom Virus ist. Aus dem Resultat können wir hochrechnen, wie das Risiko ist an dem Bereich. Und das war auch beruhigend. Wir sind da in ganz Reihe Sektoren durchgegangen. Entre-temps gehen wir noch im Detail darüber an. Das erlaubt uns eine gute Risikoabschätzung zu machen und erlaubt uns auch, dadurch, dass wir die Prävalenztester repetiert machen. Und da haben wir entre-temps Moyen für die wirklich repetiert zu machen, an einem Rhythmus von all 2 Wochen für einen Vue drauf zu behalten, ob die Prävalenz vom Virus am Sektor X, den dann konzerniert, dass geht, raufgeht, wenn es raufgeht, dass das beruhigend, das ist eine gute Basis für den nächsten Schritt, den wir holen. Am Anfang haben wir einen kleinen Schritt geholt, wir hoffen natürlich, dass wirklich mehr ambitiös Schritte am Dekonfinement können zu gehen. Und diese Informationen sind einfach wesentlich, dass wir die haben, für das auch en toute Assurance können zu machen. Da erlaubt uns auch, wenn wir gesehen nur 2 Wochen, dass etwas verdächtig ist, können wir da einen Herd identifizieren. Das heißt, wir können viel mehr gezielt Nottesten, Leute rausholen, isolieren, für auch die Ketten zu brechen.
Für Sektoren enker durchzugehen, mir nur gefangen gehabt, effektiv am Bausektor, den 20. April abgegangen hast, du einen ersten Echantillon durchgetestet gehabt, das umgegangen den 17. April. Ein Zweitwell, wie man das nennen will, das vielleicht nicht passend wird, an diesem Corona-Kontext, mir ein zweiten Echantillon als auch schon gemacht, an den hat uns gewiesen, dass das ganz gut als Resultat, dass es wirklich aufgegangen ist. Wir hatten im Echantillon eine Prävalenz, die wir höchst gerechnet hatten, auf 2,2%. Bei dem zweiten Test, den wir gemacht haben, auf dem Echantillon sind wir bei 0,8%. Das ist extrem beruhigend. Wir haben also nicht gesehen, dass es durch die Ouverture abgegangen ist. Au contraire, das ist wirklich alles am geringen Bereich. Und das sind Donner, in denen wir immens froh sind, um durchzuholen, wenn wir an der Regierung den Menschen über den nächsten Schritt nachdenken. Dann als am Enseignement sind so Tester gemacht, gehen den Enseignement sollte abgehen an eine Normalität fanden. Wir haben Terminal, also Premiersklassen durchgetestet, den Sekundäres durchgetestet, gehen an noch seit dem 18. Mai den Enseignement fundamental. Dann durch den Sektor von den Soins à la Personne, die rezent abgegangen sind, und auch die Commerzen, die bislo abgegangen sind, auch da allkeiers nur derselbe Logik. Wir haben ein Echantillon, der wird determiniert, und à partir vom Resultat, was wir gesehen, par rapport zu dem Echantillon, können wir eine Risikoberechnung machen, aber wir haben noch eine sogenannte Baseline, für dann, wenn wir das regelmäßig wiederholen, zu sehen, wie die Evolution ist, und wir kriegen dadurch, dass wir eben mit Gruppe schaffen, mit Echantillon schaffen, eine ganz differenzierte Vue, die mehr differenziert ist, wie wenn ein Logis ein Echantillon hat von der Gesamtbevölkerung. Zu dem Punkt, dass von unserer Seite aus die Gespräche am Gang und jetzt doch mit Lux Airport für zu gucken, ob selbst können en Platz setzen, und das werden wir mit aller Wahrscheinlichkeit für die Leute, die aufhängen, mit Passagierpflicht raus aus dem Land zu gehen und dann natürlich auch herumzukommen. Auch das ist wichtig, zum an einer ersten Phase zu sehen, hast du ein größeres Risiko, hast du etwas Anormales oder bewegt sich am Rum von dem, was wir auch generell hier am Land gesehen, dass die Gespräche, die sind am Gang, wo wir auch ganz gut weiterkommen, sind dazu versichert, dass wir auch da etwas können en Platz holen. Das Clusterprävalenztester, die man los in einer Reihe gemacht und die werden hier natürlich Suite fanden an dem sogenannten Large-Scale-Testing, wo man dann viel mehr eingeholt mit der Forschung zusammen schaffen, denn das ist das Projekt vom LIH, wo man auch die Leute haben, wo den Claude Meijer im Detail auch nachher auf den Rolle von der Forschung mit angehen in diesem Kontext, die wird also erlauben, verstärkt zu testen und auch da nach weiteren Sektoren zu identifizieren, das Ganze an einer nämlich der Logik für Löser wirklich effizient können, dort zu testen, wo es Sinn möchte, an dat eben an Aufspruch mat Erkenntnisse, die man auch durch als Forschung erbeikräen. Ich gebe dann noch nach zum Schluss ein bei so einem Projekt Convince, da gibt es haut keinen neuen Moment, das ist ein richtiges Forschungsprojekt auch mit dem LIH zu summen, wo man einen zweiten Typ von Tester am Ersatz haben. Also alles, wovon ich lobe geschwert habe, das sind die PCR-Tester, die Tester, die nachweisen, sind nicht positiv, sind nicht. An der Convince-Studie da gibt nach einem zweiten Typ von Tester gemacht. Das sind die serologischen Tester, die am Blut nachweisen, ob ein Aussatz von einer Immunität da ist. Das ist wie gesagt ein Forschungsprojekt, wo wir ein echtes Resultat hatten. An Stand heute aber das noch nicht tun, das am Gangen evaluiert zu gehen. Du hast auch den zweiten Echantillon schon durch, an den dritten ist am Gangen umzulaufen. Die sieht, das ist ein ganzes Set um Maßnahmen, mit denen wir uns umgehen, für die ganze Krise wirklich so zu begleiten, wie der Eisen Sinn möchte, der dann einer konstant was die Verzeihung angeht. Voilà, das wäre von meiner Seite. Dann gebe ich dem Claude. Ja, vielmals merci, Paulette. Taskforce COVID-19 for Research Luxemburg hat eine ganze Reihe von Projekten initiiert, zum Teil aufgeschlossen, aber auch proposiert an einen davon als den sogenannten Large-Scale-Testing, den sich aber ganz gut integriert an die gesamte Teststrategie, wie es auch vom Ministerium von der Santé gefolgt und exekutiert wird. Der Large-Scale-Testing ist deutlich mehr wie ein Forschungsprojekt, weil es geht für alle auch darum, den Virus zu verstehen, für die Möglichkeit als zu gehen, man Virus auch können zu leben. COVID-19 ist ein neues Virus, wir haben eine ganze Reihe von Unnahmen geholt, wie sich verbreiten an der Gesellschaft, ganz am Anfang. Aber wir wissen heute schon deutlich mehr. Wir wissen aber auch, dass wir noch nicht alles wissen, noch vieles noch nicht wissen, für eben, ja, ob Nummer sicher können zu gehen und die Gesellschaft aber größtenteils abzumachen,
parallel dazu de Virus in der Kontrolle zu behalen, man so lang bis dann medizinisch Fortschritte als erlauben, zu impfen respektiv mit Medikamenten die Krankheit an den Griff können zu kreen. Es geht hier also auch für alle Regionen aus der Forschungsvue darum, Informationen zu sammeln, auf Basis von denen Informationen ganz konkret Forschungsprojekte noch können gemerkt gehen, für zu verstehen, wie der Virus eben sei wie durch Gesellschaft haben, wie den anderen ustöcht an erwartfänge Bedingungen, dass das stattfindet, wenn da auch nicht mehr stattfindet, wie man dann, und das was uns ja ganz besonders auch als Politiker daran interessiert, wie man an Zukunft Infektionen können, was möglich vermeiden. Das ist ein Projekt, wenn es so ist, viel mehr wie ein Forschungsprojekt, dann bekräftigt das, dass ganz stark auch auf Profil von der Santé publique steht, daneben integriert als an die gesamte Teststrategie von der Regierung, wenn wir viel testen, wenn wir mehr testen, auf einer ganz breiter Basis, eben beim Large-Scale-Testing, ja, dann können wir mir sicher einfach leben, wenn wir wissen, dass wir Chance haben, mehr positiv getestet können zu identifizieren, an die dann auch zu isolieren während einer gewissen Zeit lang, und dadurch Neuinfektionen zu evitieren. Wir wissen ja, dass bei Covid-19 eigentlich die Majorität von denen, die infiziert sind, nicht direkt Symptome haben und ganz tags dafür nicht bei den Doktor gehen, nicht getestet gehen, nicht wissen mal, dass sie positiv sind. Und dafür ist es eben auch wichtig, ja, ganz Kategorien von Leuten zu testen und zu gucken, wen du positiv ist. Das reduziert sicherlich ja das Risiko. Am mehr testen hilft eben auch für Infektionsketten zu durchbrechen. Aber wenn sie eigentlich bis durchbrach ist, dann ist das Risiko auch ja kontrolliert. Und wir können ja, mehr frei leben, mehr normal leben, wenn wir auf die tote Manier auch gucken, den Virus permanent zu surveillieren und zu kontrollieren. Ich will nach einmal nachstreichen, das haben wir ja schon gemacht. Die Tester sind freiwillig. Kriegen eine Invitation, das ist keine Konvokation, mit das eine Invitation. Und muss man sich selber aufmachen, ob du hingeht oder nicht. Natürlich meinen nicht wirklich, dass da ist alle guten hilft, da möglichst viel Leute davon profitieren. Wenn in der Invitation du noch könnt, es weiß für alle ersten Mal, ob ihn selber Träger ist vom Virus, es weiß, ob ihn von sich aus das Risiko ausgeht, dass den die kann infizieren, mit denen all der zusammen ist, seine Familie, sein Partner, sein Kinder, an sein enges Umfeld, sein professionelles Umfeld. Und ich denke, dass das eine wertvolle Information für jeden ist. Und es ist aber auch noch ein Zeichen von kollektiver Responsabilität, wenn man sich auch testen lässt, für eben dadurch zu helfen, dass Infektionsketten mäßig schnell können durchbrochen gehen. Und dass aber auch ein Verständnis entsteht, wie den Virus sich durch die Gesellschaft verbreitet wird, wo drin ist und wie darüber kann reagiert gehen. Dafür gibt es auch ganz spezifisch, und da treibt sich direkt in dem, was Paulette Lehnert gesagt hat, an einzelne Kategorien auch getestet. Das nicht, dass will durch die Landschaft getestet wird. Wir haben 3 Kategorien definiert. Die erste, und ich denke, das imposiert sich, dass die Leute, die professionell ein gewisses Risiko ausgesetzt sind, weil sie am medizinischen Bereich, am Bereich von der Soins vielleicht berufstätig sind, weil sie aber auch an den Spielschulen, an den Krechen tätig sind, wo der Respekt von den üblichen Gestbarrieren aber viel mehr schwer möglich ist, weil sie aber auch mit anderen Menschen direkt zusammen schaffen, weil sie Service aller Personen prestieren, daraus und mit ganz viele Leute Kontakt kommen. Und ich denke, dass es gut ist, die Möglichkeit zu haben, sich dann auch immer regelmäßig testen zu gehen, für selber zu wissen, ob da einem Risiko ausgesetzt war, und aber auch die Information zu haben, ob an den jeweiligen Sektoren dann nicht wirklich zu mehr Infektionen kommt. Etwas, was man heute aufschließend nach so nicht können so. Dann eine zweite Kategorie, das sind die Leute, die zurück auf Derbisch schon kommen sind, zurück an Derbisch werden gehen, für da nicht reden, aber für alle auch mal mit repräsentativen Echantillons zu gucken, ob sich da etwas bewegt, ob dadurch, dass in seine berufliche Aktivität abgeholt wird, ob der Erbisch und Iverderbisch mehr Leute bei ihnen kommen, dass dadurch zu neuen Infektionen kommen. Also
auch do ein Warnsignal eigentlich möglichst frei können auszusenden für zu sagen, hey, do bewegt sich momentan etwas, und da sollte man darauf aufpassen. An die dritte Kategorie, ja, das ist auch eigentlich die ganze Population, aber auch mit repräsentativen Stichproben eng nur anderer für zu gesehen, ob an der gesamten Population den Virus sich verbreitet, aber auch für feststellen, wo sich dann do verbreitet, vielleicht erwartfrenger Region, vielleicht auch erwartfreien Sektor Ökonomik, und für auch dadurch können Konklusionen zu ziehen, ob die Maßnahmen, die wir haben, ob die ausreichend sind, ob da vielleicht neuer müssen geholt gehen an so weiter. Und ich denke, dass Teste von den drei Kategorien do an dat auch über eng länger Zeit, dat dat aber auch dazu bei wird drohen, dass ein Zweitwelt kann evitiert gehen. Also de Large-Scale-Testing as auch wie die ganze Teststrategie ein feste Pilier von der Politik von der Regierung am Dekonfinement, ein Dekonfinement, den wir begleiten durch ganz viele Tester, die gemacht gehen an als dodischer eng Sicherheit gehen, auf der enger Seite, und auf der anderen Seite aber auch gleichzeitig als mehr Freiheit zurückgehen, dass wir als üblichen Aktivitäten aber größtenteils können nur kommen, wenn wir viel testen, wenn wir breit testen, dann detektieren wir auch Leute, die vielleicht so gut nicht bei den Doktorgängen werden getestet gehen, wären dann aber ausstechend, wären dadurch bremsen wir der Entwicklung vom Virus und der Verbreitung von Covid-19 und dadurch erlauben wir aber auch all denen anderen, die nicht Träger vom Virus sind, normalen einigermaßen normales Leben zu feiern, zurück an ihre berufliche Aktivitäten zu kommen, hier Sozialleben lösen können, auch voll auszuleben. Und dafür ist auch der Large-Scale-Testing wie ganz viele andere Foren einfach von ganz großer Bedeutung. So mir zwei Kilo kurz wann dann gimmer denen halt wird der von allem vom Domain vom Large-Scale-Testing sicherlich schnell ein viel mehr an den Detail gehen, da das den Ulf Närbers an den Paul Wilmers an Dono Stimmer sowohl die zwei Forscher wie auch die zwei Ministerinnen für Fragen und Antworten ganz gern zur Verfügung. Merci. Ja, guten Tag, sehr geehrte Frau Ministerin, Herr Minister, liebe Kollegen. Ich freue mich, dass ich in der Lage bin, heute im Namen der Covid-Taskforce vor Ihnen zu stehen, um dieses Projekt des Large-Scale-Testing dann auch im Detail vorstellen zu können. Was geschehen ist, dass wir mit den Ministerien, aber auch mit unserem Partner Laboratoire Réunis und Ecolog in den letzten 4 Wochen in der Lage waren, und es gelungen ist, die Testkapazitäten aufzubauen und natürlich auch die Teststrategie auszuarbeiten. Das Ganze hat 2 Hauptziele zugrunde liegend. Das ist ja eben noch mal vorgestellt worden. Zum einen die Identifikation und die Isolation von positiven, auch asymptomatisch positiven, und zweitens das Monitoring, also das Überwachen großflächig verschiedener Kontingente und der Gesellschaft, um das Deconfinement so sicher wie möglich zu machen. Eine Sache ist mir noch wichtig. Wir haben diese Strategie gemeinsam ausgearbeitet und natürlich ist die Testung freiwillig. Dahingehend würde ich gerne noch mal auf die Situation eingehen, in der wir gerade leben, weil es ist ja sehr ungewöhnlich, dass das Virus, mit dem wir in diesem Pandemiegeschehen umgehen, ja zunächst nicht sichtbar ist. Ich kann mich aber noch sehr gut daran erinnern, wie ich selbst oder wie auch sicher Sie in großen Teilen ins Confinement gegangen sind vor 2 Monaten. Ich kann mich gut erinnern, das Unbehagen, die Unsicherheit, was mich persönlich auch anbetraf, die Angst, die ich hatte, als das alles vor 2 Monaten in eine kritische Phase ging. Und da muss man sagen, hat die Regierung ja zum richtigen Zeitpunkt genau die richtigen Entscheidungen getroffen, um solche Bilder, wie wir sie kennen aus Mulhouse oder Milan, zu vermeiden. Aber was wir jetzt natürlich erleben, ist das, was man das Präventionsparadox nennt. Das hat auch Herr Drosten, glaube ich, geprägt als Term, dass einfach dadurch, dass die Maßnahmen so erfolgreich waren, es fast nicht mehr sichtbar ist, wie notwendig diese Maßnahmen waren. Und darauf möchte ich abzielen, gerade jetzt,
wenn wir über die Freiwilligkeit des Tests sprechen, weil wir müssen wissen, dass wir immer noch jetzt und heute in Luxemburg im Beisein von symptomatisch und asymptomatisch positiven leben und die Anzahl derer sind höher, als sie waren, als wir ins Confinement gegangen sind vor 4 Wochen. Also die Maßnahmen, die wir nun vorschlagen, sind wichtig für uns als Gesellschaft im Deconfinement. Jeder Einzelne mag sich fragen, ob das für Sie oder für ihn Sinn macht. Aber wenn man alle diese Einzelentscheidungen aufaddiert, dann kommt man zu dem, was sich in unserer Gesellschaft in den nächsten Wochen abspielen wird. Und da möchte ich daran erinnern, dass nur zusammen können wir das Deconfinement so sicher wie möglich machen. Durch Testen trägt jeder Einzelne dazu bei, dass unsere Gesellschaft und auch unsere Wirtschaft so sicher wie möglich sich der Normalität wieder annähern wird. Daher nochmal mein Aufruf, bitte sich testen zu lassen. Es macht Sinn für uns. Es macht Sinn für uns als Gesellschaft im Deconfinement. Um das nochmal verständlicher zu machen, wird nun mein Kollege Professor Paul Wilmes vom LCSB die Teststrategie nochmal im Einzelnen darlegen über die verschiedenen Kategorien und die Strategie in den kommenden Wochen. Ja, merci Professor Nerbas, auch große Merci und Madame Minister Schlenert an den Herr Minister Maisch für schon die erste Wirda. Ich gebe dann lo einfach versichern, ein bisschen zu erklären, worum sie dann von Gehol am Kontext vom Large-Scale Testing geht. Der Large-Scale Testing ist eben ein Element von einer proaktiver Mitigationsstrategie, die eben hauptsächlich darüber zielt, für den Virus anzudämmen, an dass man eben Möglichkeit hun mam Virus können ze liewen an zu goen. Das ist auch wichtig für nach einkehr A40 dat am Kontext vom Dekonfinement, dat eng zusätzliche mesure eben ass fir dat man eng sichere Lance könne mache vom normale Liwen an hauptsächlich auch, dat man dodurcher als Freiheiten zurückgewannen. Als Ziel als eben, dass man bis Ende Juli durch eben das großräumig Testen positiv Fälle können identifizieren und das eben auch schon purmal gesucht ging. Der Punkt ist halt, dass eben positiver nicht unbedingt wissen, dass sie positiv sind, das heißt, sie haben keine Symptome, gehen aber dadurch der Virus weiter. Das ist wichtig, dass man die eben identifizieren, für dass man die Infektionsketten, die kind Last treten, dass man die klar zerbrischen. Aber wenn wir das hinkriegen, dann sind wir eben am Mem für die Verbreitung vom Coronavirus anzudämmen. Und das ist dann eben wichtig, also das ist das hauptsächliche Element, sodass den einzelnen durch die Solidarität mit seinen Nachbarn, mit seinen Familienmembern, Freunden, Kollegen, aber natürlich auch hauptsächlich mit der Personenrisiko, dass dann dadurch an der Allgemeinheit dazu beiträgt, dass wir alle gut geschützt sind. Wie wir natürlich schon auch während der Zeit vom Konfinement gesehen haben, so mehr Tester möchte, für den eben mehr positiver kann identifizieren, ja Neuinfektionen kann verhindern. Und das ist eben das Leitmotiv von unserer Strategie. Für mal mehr konkret zu gehen, was verstehen wir eben unter dem Large-Scale-Testing am Sinn von, wie angesagt wird. Also vom 25. Mai bis den 21. Juli werden über 17 Drive-Thru Stationen sowie 2 Walk-and-Bike-Through-Stationen und dann schlussendlich auch noch eine Walk-Through-Station, das wird bei der Rotonden installiert gehen, werden eben die Menschen möglich sein, also die Bürger, Matbürger, sowie auch die Frontalien, für eben sich testen zu lassen. Wir sind am Gange eben das alles zu installieren, muss ich aber so, dass du auch eine gewisse Flexibilität natürlich hast. Die 17 Stationen zum Beispiel für den Drive-Thru werden nicht all Zeit zur selben Zeit absehen. Aber das hängt eben davon ab, wie ein Sektor mal eben dem Moment am Gange sind durchzutesten und aus welchem Anzugsgebiet die Leute werden invitiert gehen, für sich testen zu lassen. Mir wird klar, als dass wir auf eine Maximalkapazität abfuhren von 20.000 Tester pro Tag.
das Chauffeur beschrieben gehen. Wir haben uns eben klar evaluiert, wie das am besten umsetzt, an wie ein Sektoren zum Beispiel für die holen, an durch spielt das Risiko zum Beispiel, dass die Leute dem Virus ausgesetzt sind, so wie das zu dem Virus weitergehen, spielt du eine große Rolle. Also das ist so, dass Bürgerinnen von Lützeburg, mir aber auch natürlich Frontalien, sind eben an Repräsentativgruppen angedeelt gehen, an die einzelnen Leute gehen dann über Post, kriegen sie Anmeldungen geschickt, für sich eben nach ein Jahr freiwillig testen zu lassen. Für dann das großräumig Testen haben wir die Population an 3 Kategorien erdeelt, und das auch schon beschrieben gehen. Also Kategorie 1 sind eben die Leute, die den höchsten Risiko haben, für erstens mal dem Virus ausgesetzt sind und dann zweitens für dementsprechend dann noch weiterzugehen. Und das ist zum Beispiel Pflegepersonal, das sind Dekter, das sind Coiffeuren, aber auch zum Beispiel Polizisten, Personal aus der Kannerbetreuung und dann auch Personal aus dem Hochrisikobereich, sobald das dann abgehen. Und was hier wichtig ist, ist, dass diese Kategorie alle 2 Wochen invitiert wird, für sich testen zu lassen. Das ist immens wichtig, weil, wie gesagt, das sind eben die Leute mit dem höchsten Risiko. An der Kategorie 2 sind da Leute, die schon vielleicht normal schaffen oder die an den nächsten Wochen werden immer da gehen. An Hai werte man an der Sochlo schon beschrieben gehen, du werte man eben repräsentative Echantillons, also Zehen, die also da lebe für ein Wü zu kriegen, ob Prävalenz an den einzelnen Sektoren, wie gesagt, erinnert denen Leute, die vielleicht schon eben schaffen. An Prävalenz als eben ein von den Hauptresultaten. Das ist der Pourcentage von denjenigen, die positiv sind, an die eben immer für den Virus weiterzugehen. Und das Resultat von dieser Prävalenz ist eben, das auch schon beschrieben gehen, also sozusagen als Frühwarnsystem. Wenn wir da gewisse Säulen überschreiten, da muss man da hingehen, hauptsächlich eben an Bezug auf die Kategorie 2, muss man vielleicht andere Mesuren ergreifen. An einem von den Mesuren kann dem Moment sein, für eben den ganzen Sektor zum Beispiel durchzutesten, für dann die positiv zu identifizieren, die an die Isolation zu gehen, an natürlich auch hier Kontakte zurück zu verfolgen, für das die Leute dann auch können an Quarantäne gehen. Und das eben dementsprechend wichtig, dass man eine gewisse Flexibilität tun, dass man zum Beispiel auch so Gruppen von einem darauf den anderen können durchtesten. Kategorie 3, da soll schon beschwert gehen an das am Fongol ganz Population, die geht aber nicht von Haut auf Mare ein durchgetestet, mit du also doch so, dass man repräsentativ Stichproben alle Woche werden zählen, und das ist dann die Approche ist darum essentiell für Früherkennung an bestimmten Regionen zum Beispiel oder an spezifische Sektoren. Also für Schlummer konkret Beispiele zu gehen, wie das da wird auflaufen, also basierend auf diesem Konzept eben von den einzelnen Kategorien, gehen da vom 25. Mai und folgenden Sektoren aus der Kategorie 1 getestet, das sind Coiffeuren an allgemein smaller Personen, dann Personal aus der Kannerbetreuung, also die gehen am Verlauf der nächsten Woche angeschrieben und dann auch getestet. Also von nächster Woche und also auch dann am Bezug auf Kategorie 2, das wird der ganze Bausektor sehen, das wird schon gesagt gehen, dass du ja schon 2 Prävalenzstudien sozusagen gemacht haben. Mit das aber so, dass den Sektor natürlich schon eine Zeit ober ist, aber wir müssen den eben dementsprechend durchtesten, für ein konkret Vue zu kreieren. Vom 1. Juni gehen dann an der Kategorie 1 getestet, das dann Pflegepersonal sowie Dekter, Police, Personal am Prison, Personal an den Aptikten. Und dann vom 1. Juni an der Kategorie 2 werden die Schüler aus der Grundschule sowie auch Lehrpersonal, die Leute, die an der Industrie schaffen, und auch die am Kommerz schaffen.
Also was wichtig ist, wir haben natürlich einen Plan ganz klar ausgeschafft. Wir müssen als wie gesagt, die nötige Flexibilität gehen, wir können von einem Tag auf den anderen zu reagieren. Es kann natürlich sein, dass an einem gewissen Sektor ein Cluster emergiert. Und da muss man natürlich so breit wie möglich rundherum den Cluster testen, für die positiv zu identifizieren, zusammen mit ihren Kontakten, für den Virus dementsprechend ganz schnell können anzudämmen. Also was das operativ angeht, also eben so, dass Leute eine Invitation kriegen via Post und sie holen sich dann ein Rendezvous über den Online-Portal. Tag, wo sie sich dann testen lassen, kriegen sie einen Aufstrich am Hals gemacht. Und sobald sie dann zurück daheim sind, kriegen sie an bannend 2D ein SMS am Resultat. Falls dann eine Person positiv getestet wird, wird das dann von der Inspektion sanitär kontaktiert und dann sind eben die normalen Mesuren, die zu ergreifen sind. Das heißt, die Person muss dann nach Selbstisolation an ihr Kontakte gehen dann über die Inspektion sanitär zurückverfolgt und die Leute gehen dann auch auf ihrer Seite kontaktiert. So, zum Schluss gebe ich da just noch schnell den Point machen, für was so wichtig ist, für einen Großteil von der Population an den kommenden Wochen eben zu testen. Und der Titan ist eben in Bezug auf den einzelnen solidarischen Akt mit seinen Mitmenschen, den aber auch dazu beiträgt, dass er sich vielleicht mehr sicher fühlt an seinem Umfeld und dass man dadurch eben viel mehr Freiheiten können über die nächsten Wochen am Ende zurückgewinnen. Das ganz beruht eben nach einkeier de Large-Scale-Testing aus beruht op der Idee für Netz so weit so breit wie möglich zu werfen, für eben positiv Fälle zu identifizieren, die vielleicht gut kein Symptome haben. Und das ist eben wichtig, weil man eben die Infektionsketten ganz klar freistens müssen erkennen, für eben Durchstechungsgefahr auf ein absolutes Minimum zu reduzieren. An der Optik, dadurch, dass den sich testen liest, zum Schutz von der Familie, von den Freunden, Kollegen und natürlich auch von den Personen à risque beiträgt. Aber jeder eben sich testen lassen, also moyen, wenn man dieses Virus an seiner Verbreitung in dieser Population können unter Kontrolle halten. Merci. Moin, das sind Preilköne vom Radio 9,7. Ich wollte froh, jetzt von der Kategorie 1 und 2 geschwatzt. Ab welchem Datum gibt dann Kategorie 3 kommen? Hast du schon ein Datum fest? Ja, das wird eben die nächste Woche der Fall sein, dass die schon Druck kommen. Du hast eben so, dass das werden eben Echantillons sind, die repräsentativ sind, also regional sowie auch altersbedingt und so weiter. Und wie gesagt, das wird nächste Woche laufen. Was geschieht da, wo Leute in diese Schnittwellen testen lassen, die eine Invitation kriegen? Gehen da neue Invitationen raus oder wie funktioniert das? Ja, du hast es so, wir müssen da absolut flexibel bleiben. Ich meine, die Zahlen mengen ich auch kriegt in Bezug auf wie viele Leute sich testen gelost und du gesagt dass das trotzdem relativ variiert. Von unserer Seite ist es natürlich ein Appell, dass Leute sich sollen testen lassen, weil wir gesagt das ist ein solidarischen Akt. Aber wenn es so wäre, dass man natürlich niedrige Prozentsätze hätten, dann muss man die ganze Teststrategie nämlich natürlich aufpassen. Für den Moment hoffen wir, dass jeder eben sich schwer motivieren lassen, für das heute zu machen. Und wir hoffen eben dementsprechend hohe Prozentsatz von den Leuten zu haben, die sich werden testen lassen. Natürlich ist es kein Muss sagen, wir können keine forcieren, das heute als einfach ein Akt, den als freiwillig an der Solidarität mit jeder rängen. Ich froh, wie fiabel sind die Tester? Da gibt es auch geschwärzt, wenn keine Symptome da sind, dass das Resultat ja, nicht unbedingt positiv da geht. Wie fiabel ist das? Also die Tests, die verwendet werden, das sind PCR-Tests. Da wurde die Qualität über die letzten Monate ständig verbessert von dem, was auf dem Markt war. Mittlerweile ist es so, dass man in diesen Tests bis runter auf 2 virale Kopien durchaus nachweisen kann,
dass diese Person infiziert ist. Das sind dann Mengen an Virus, die sind so gering, dass sie dann oft dann auch nicht zu Symptomen führen. Die sind asymptomatisch, aber trotzdem noch ansteckend. Und auch diese Personengruppen lassen sich mit dieser neuen Form, dieser neuen Sorte von quantitativen PCR-Tests durchaus nachweisen. Das ist wichtig. Jacques Ganser vom Luxemburger Wort. Ich hätte eine Frage betreffend die Infektionszahlen von den bereits getesteten Schülern und Lehrpersonal. Gibt es da Zahlen? Ja, dazu gibt es Zahlen, die sind noch am Detail sowie am Pressekommuniqué. Also da sind Prävalenzen unterschiedlich. Grosso modo sind sie bannend denen 0,3%. Das ist hier ungefähr die Prävalenz über die ganze Population. Natürlich gibt es da Variationen. Die Variationen sind hauptsächlich darüber zurückzuführen, dass mehr oder weniger Leute getestet werden. Und das ist natürlich dafür umso mehr wichtig, dass man viel mehr breit testen, viel mehr konkret Zahlen zu kriegen. Was da, glaube ich, auch wichtig ist, ist hinzuzufügen, dass die Prävalenzstudie, die wir gemacht haben, natürlich eine Prävalenzstudie ist der Luxemburger. Das sind Menschen, die hier leben. Wenn wir jetzt über das Deconfinement nachdenken, dann sind das natürlich auch Menschen, die hier in Luxemburg arbeiten. Und wir wissen, dass die Situation in den Nachbarländern nicht so positiv sich entwickelt hat, noch nicht wie hier in Luxemburg, dass wir also auch daher höhere Prävalenzzahlen oder höhere Zahlen an Menschen erwarten, die infiziert sind. Und genau da ist das großflächige Testen auch sehr wichtig, um die Situation hier in Luxemburg sicher zu halten. Ich hätte eine Frage zu der Konvinzitüde, dass du irgendwie einen längeren Zeitraum lebst, wo Leute immer geschrieben gehen. Bleiben Leute um Ball oder sind da viele, die Aufsprungrate? Ja, also ich weiß jetzt, für die zweite Welle sind fast alle dabei. Also es sind, glaube ich, 3%, die nicht mitgemacht haben. Da kann man da nie so genau sagen, was für Gründe das sind. Aber by and large, also im großen Rahmen, sind die Leute hoch motiviert und machen mit. Und Sie müssen sich vorstellen, dass diese wichtige Studie nicht nur Einblick gibt in Luxemburg, sondern so etwas wie ein Schauglas. Alle die Entscheidungen, die jetzt getroffen werden im Deconfinement, werden sich ja dann letztendlich auch auf diese Prävalenzstudie auswirken, sodass wir immer zeitversetzt nachvollziehen können, welche Folgen das hat. Und da ist es wichtig, dass die Leute weiter mitmachen, und das ist der Fall. Also ich glaube, wir machen das alles so systematisch und so sicher wie möglich im Moment. Pierre Maskirschmertiel, wie groß sind die Echantillon an der Kategorie 2 und 3? Wie viele Leute sind du gefragt? Aber wie groß muss die Retour sein, dass das Konzept überhaupt abgeht? Machst du? Ja. Also an Bezug auf Prävalenz hängt natürlich von Sektor zu Sektor auf. Und wir machen natürlich, wir machen alle gut die nötig, also statistisch Tester für sicher zu gehen, dass die repräsentativ sind. Wir sind auch da zum Beispiel mit Kollegen vom LISA am Gangen für mehr Chlor zu stratifizieren, hauptsächlich am Kommerz, das ist das wichtig. Und was Tunzuel angeht, da schwätzen wir aber trotzdem an verschiedenen Sektoren natürlich von 1000 Leuten ungefähr. Das ist aber, also das ist so ein Zahl, die ihre Menge ja aufhängt, von welchem Sektor wir schwätzen, die kann aber auch so niedrig sein wie zum Beispiel 300. Also du gibt eine gewisse Spannbreite, an der ist eben darüber zurückzuführen, wie groß der Sektor ist, aber wie breit eine Idee von der Prävalenz. Ich kann da vielleicht noch hinzufügen, dass natürlich gibt es diese Prävalenzkohorten, also diese Gruppen, die zusammengestellt werden, repräsentativ alleine, um zu sehen, wie sich das Virus da verbreitet hat. Aber die andere Art und Weise, wie wir da sehr systematisch nachfolgen, ist, indem wir diese Kontingente aufteilen und über die Wochen hinweg verteilt testen. Zum Beispiel, wenn wir uns anschauen, die Schüler, das ist eine Gesamtzahl von 90.000, die wird jetzt nicht in 1,5 Wochen getestet, sondern die werden aufgeteilt in gleich große Kontingente von, ich glaube, ungefähr 18.000 jeweils. Und diese Kontingente sind repräsentativ. Das heißt, die sind über die Schulen, über die verschiedenen Gebiete von Luxemburg verteilt, sodass das gleichzeitig eine großflächige Testung ist, aber auch ein Monitoring. Das heißt, würde man jetzt an einer dieser Schulen sehen, dass es Infektionsketten gibt, würde da lokal ein Infektionsgeschehen wieder aufflammen,
dann hat man dieses Monitoring direkt mit inbegriffen und kann dann lokal einschreiten. Ich glaube, sehr elegant, dass man das großflächige Testen durch repräsentative Subgruppen darstellt und das Monitoring dann gleich mitfährt. Vielleicht op froh zurückzukommen, wie groß muss der Pourcentage sein, für das alles funktioniert. Was ihr gesagt hast, dass man am Bezug auf Partizipation von den ersten Echantillons, die du gemacht haben, was du gesagt hast, dass den aber eine relativ hohe Varianz wird am Bezug auf Partizipation, das geht von 9 bis auf 40%. Und da ist es eben einen großen Appell nach einkehr, für das Leute sich sollen testen lassen, für eben die Pourcentage runterzuschrauben, weil was der Pourcentage mehr höher ist, erstens können wir mehr positiv asymptomatischer identifizieren an zweiten Summer ein viel besser wie wat am Fungehol an Bezug auf Verbreitung vom Virus binnen der Population las ass. Das eben wichtig für eben zusätzlich Mesuren können zergreifen an Bezug auf ein Dekonfinement, ganz klar. Und vielleicht dann nochmal dazu noch eine Bemerkung. Ich glaube, wenn man von sich selbst ausgeht, wenn ich in den nächsten Wochen dann werde zum Friseur gehen müssen, endlich mal, dann werde ich mich natürlich schon sicherer fühlen, wenn ich weiß, dass das Personal getestet wurde. Wenn ich dann im Juni oder im Juli, wann auch immer es sein wird, auf einer Terrasse ein Bier trinken werde, dann werde ich mich natürlich schon freuen, dass das Personal, die Kellner und auch die Leute, die in der Küche arbeiten, getestet sein werden. Und ebenso, wenn mein kleiner Sohn nächste Woche wieder in den Crash geht, werde ich mich freuen, dass das Personal dann getestet ist. Umgekehrt muss jeder natürlich wissen, dass wir alle dazu beitragen und alle unsere Mitbürger sich dann freuen können, wenn auch ich dann entsprechend getestet wurde. Es ist wirklich eine Sache, in der Gemeinschaft zählt, mehr als wirklich jetzt das Wissen um den Einzelnen. Moin, Peter Feist, letzte Brillant, schon eng kurz vor. Heigef gesot den Zeitraum ass vom 25. Mai bis den 21. Juli. Am 28. April op der Pressekonferenz gouf gesot den Projekt ging 3 Main laufen, dat hicht den Naslo gekürzt gin für wat. Das Projekt läuft über 3 Monate und das hängt damit zusammen, dass wir in dieser Notlage eine Ausnahmeregelung bekommen haben für das Ausschreibungsrecht, die aber zeitlich begrenzt ist. Das heißt also, wir werden jetzt diese Maßnahmen einleiten, entsprechend dem, was von der Kommission de Soumission erlaubt wurde. Was heißt, wenn diese Maßnahmen erfolgreich wären, wenn sie angenommen sind, ich glaube, es macht ja durchaus Sinn, was wir hier geplant haben, dann wäre es möglich, durchaus das noch mal weiterzuführen, allerdings nur mit einem Ausschreibungsverfahren. Die Ausnahme, die jetzt uns gegeben wurde, um das aufzubauen und durchaus auch auszutesten, bezieht sich auf diesen Zeitrahmen. Ich glaube, das macht Sinn, weil wir in dem Zeitrahmen wissen werden, wie effektiv all diese Maßnahmen greifen. Was machen Sie dann mit dem Personal, das rekrutiert wird in ganz Europa? Das bekam ja Jobs angeboten für 3 Monate, zum Teil auch 3 plus 2 Monate in Ausschreibungen. Na, das ist ganz klar, das sind Zeitverträge, die sich nur auf diesen Zeitrahmen beziehen. Es gibt kein Personal, das in dem Rahmen dieser Maßnahme zusätzlich engagiert wurde. Natürlich haben wir auch Mitarbeiter hier, die in dem Projekt involviert sind. Von der Taskforce haben wir Leute, die sind involviert. Natürlich sind das Dauerstellen, die sich eben in diesem Zeitraum in dem Projekt einbringen. Aber alles zusätzliche Personal, das angeheuert wird, ist wirklich nur für diesen Zeitrahmen. Der endet, bitte korrigieren Sie mich, ich glaube am 27. Juli, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Ja. Ja, geht doch nach die eine oder die andere froh für von Eis 2 Ganzer.
Ich hätte noch eng froh wahrscheinlich mal am Lehnert gebe ich mengen der ganz steht der fällt auch mal Retrassement von denen Leute also von der Ketten die Leute die modifiziert in der Kunststellung Generalist bisschen alarmierend Norrich die so den hat bei sich eng Patientin gehabt die hat die Woche Fedrun intensive Kontakt hat leider Sänger Krisch gehabt ein anderer Patient der wäre op nofrohenrecht wer hier gewürgin dass der noch positiv war den das Taxichauffeur an auch do wäre nicht wirklich konsequent zum Beispiel die einer Taxichauffeurin oder ob sie Klienten hin no gefrot gehen ginnet du aus die Retrassement konsequent genug. Also die Retrassement dem ist konsequent sinn also aber so geplant mit uns ganz viele Moier gin für auch Personaldecken opzufuhren man noch Formationen Crashformationen für die Leute die wirklich sto op den Telefon gehen an den Service machen op die Stand zu bringen wo es muss hin das natürlich so sind wird oft falsch verstanden das nicht egal wie Kontakt den als ein Kontakt etroit gilt die Stadt das ein klar Richtlinie die man hun die auch international vier gehen als wie den Kontakt etroit definiert dass der das am Fongehol Eichen sterbt den der gonne mi viel hunn, wann den Chestbarriere richtig observéiert, missen de Loser wirklich zreck goen, mir Kontakt etroit als nach wie vor, dat ich op Manner wie 2 Meter iwwer den Zeitraum vun enger 4 Stunde mat engem ze summe war oni Schutzschesten an Platz zu oni Maß oder oni die Distanz. An dat sie schon ganz detailliert Gespräche, die geféiert gin vu Seite vun der Inspektion sanitär fir Weg mat Leiit durchzuspielen, mat wem se ze summe waren an op die Wege identifiziert wat wirklich als Kontakt etroit soll Zreckehalle gehen oder net. Ich hätte 2 Frohen, die echt froh. Mittwoch hun ich im Radio hören, dass die Schüler im Fundamental getestet gehen über ihre Spaut. Wann dazu ass, dann hast du den Test den net mal dem Aufstrich gemerket, dat wir dann also nei fall zu ass. Wen mecht den, wen hält die Prelevementer, wen analysiert dat? Also, mir als Neige so bekannt dann am Saal get ochgen aufgewonk all die Tester, die gemerkt sind Mengen Informationen Aufstrich am Hals, am Rachen. Die gemerkt gehen an net iwwer allein gesperrt. An die andere Frau, die schon hat Madame Lehner tut 4 gestern um Regierungsrat gesot Pressebriefing um Regierungsrat gesot, dass den Test für Fast Track Diagnostics, die benutzt wird für den Large Scale Testing, dat den falls die richtig informiert sieht, mir sensitiv wie den südkoreanischen. Mengen Informationen geht die südkoreanischen allerdings vom LNS benutzt für an den alten Hämer Leid zu testen. Nun stellt sich natürlich vor, für wat Leid an den alten Hämer, also die vulnerabel in Test krähen, der nicht ganz sensitiv ist. Froh, die sich für mich urschließt, als ob es nicht nützlich wäre, für zu validieren, wie gut den Test für Fast Diagnostics ist im Summe für uns ich am Frankreich den Haut Conseil pour la Santé publique rekommandiert hat, kein Pooling zu machen für Patientensamples, was aber zu Lützeburg gemacht soll gehen, für mehr Effizienz zu sein. Und ich kriege, wenn ich frohen, auch wenn ich am Minister frohen, keine Antwort, wie das validiert wird. Merci. Sind 2 verschiedene Fragen, dann die Differenz zwischen den Tester als ein Froh von Sensitivität ist, man das so erklären los, dass das nicht ob die Qualität vom Resultat hindeutet, mir dass das ein Froh von Effizienz ist, wie schneller, wie sehr etwas notzuweisen ist. Ich gebe mir aber erlauben, da vielleicht nur Rückspruch zu holen mit unseren Experten, weil das immer im ganz technischen Bereich, da so wie ich es verstanden habe, wo ich erklärt kriege, dass es Sensitivität eben ein Froh von Effizienz operationell, also wie schnell auswährt, aber nicht immer dazu dient, dass sie qualitativ am Resultat zum Beispiel mehr Fehlerquoten hat oder so. Ich gebe so, da können als Experten, die man heute ein nachhaken, für das klarzustellen. Der Pooling, den wird genehmigt, die Santé, das ist ein Verfahren, das laufend bei uns ist. Nach eng Profit mat am Lehnert ginnet schon neue Simulationen iwwer den Verlauf vun der Pandemie an ginn die auch accessibel fir d Press.
Nee, nach net wir schaffen darüber wir hoffen dass man wir hoffen wir werden die Fehler in gern weil man das als Basis auch brauchen an der Regierung für den Gemeinden die ausstehenden Entscheidungen zu holen die werden noch dann opgelöst gehen mir stand haut nicht nach ne. eng Froen Herr Meisch, wat mat da wann an Schulen positiv Resultate herauskommen? Gin da ganz Klassen isoléiert, das dort fir gonn? Dat geht dann se ganz normalen Weh. Pauline huet noch vom Tracing vom Tracking geschwert, da gëtt natürlich geguckt mat wem e Schüler oder een Enseignant Kontakt war an die Leiit gin avertéiert, die Leute gebierden sich auch testen ze go doch geguckt wie eng de Kontakt war. Mir gin vun heraus und auch mat der Direktion de la Santé so aufgeschwert, dat man die Distanzregen, die man an der Schul hunn, dat man mat halbe Klassen effektiver fuhren an noch eng woch iwwer die Äner dann du hinkommen. Wir können die Stand am Klassesaal anzuhalen, dat dat dazu feiert, dat net direkt drehen muss an Quarantäne goen, wann een positiv an enger Klasse getest goufe. Meket den Tracking gemer wie an all den anderen Fälle auch. Da gëtt den Opruf gemacht, dass diese schon testlosse mit KK gezwungen gin sech testen zu lassen. An dem Fall as wie ganz normal, wann den Tracking gemerket, van Dilo ge positiv getest gin, an schon erste Bese fir ein Interview gin, an Dir geft dat an der Inspektion sanitär so ich war ganz no beim Herr Meistehen Mëttech geif schon kontaktiert gin, an ich miss mich auch testen lassen. Dat heißt, wann den an enger Klasse positive Fall huet, muss alt Kanner getest gin. Ja, dat gëtt vun der Situation hier dann oneinkeier geguckt, wéi gros as Klas, wie no sinn die bei neen kom, wat fir alles wichtig wär dat ass dat man an der derläit tuncht gelehet, Dateienker ze erklären, wie hunn dem AB-Modell, die Halbéierung vun de Klassen effektiv an dat man just Schoul engwer iwwer die Äner erhalen, jo och gemerkt, dat man eben Distanz am Klassesaal kënne garantiieren an dodurch eviieren, dat het automatisch zu Quarantäne kënnt. Weil das hat man schon riskiert, dat man lo Schulmänsch opmachen, aber dann schrittweis iwwer die Idee sto oder die Wochen no Einzelklassen a immer ganz Deler vun Schulen missen zo machen. Dat war mat een Argument, wie wat man gesot hun, da könne man Schüler net so no beineen losen, also muss man se es passieren, an da können auch nimmer mat halbe Klassen effektiver funktionieren. Vielleicht noch effektiv beifügen gibt keine pauschale Approche zum Test ist immer dieselbe wird wirklich geguckt wo Kontakt E3 oder nicht und da sind wir bei dem werde ich für Drohnen am Punkt wohl deutlich meinen dass man meist besser und Barrieren erhalten aber man mehr mesuren en Platz setzen auch an der Schule oder man für Distanz zur Regel zu machen wat natürlich Probabilität von Kontakt E3 noch hoch geht das war die an der den investiert oder mehr Opwand betreibt für wirklich Distanz zur Regel zu machen, da geht automatisch das Risiko für viele Leute der Quarantäne zu hoch, was natürlich auch einen direkten wirtschaftlichen Impact hat an einem Dekonfinement. Das am Anfang alle Menschen zur Summe gefordert, wirklich durch Disziplin zu weisen, weil das wirklich nur K par K geguckt, ob ein Kontakt E3 do wo oder nicht, just dann geht natürlich eine Quarantäne gesagt. Ich gibt keine, das nicht eine pauschale Richtlinie für so die ganze Klasse geht, geht wirklich schon geguckt, wie wurde dann der Klasse, wie wurden dort Begebenheiten, dass der Gruppe den wirklich funktioniert hue Matterdistanz oder wo dat net méiglech wirklich individuell dem moment geguckt dat ganz an der Optik fir wirklich och natürlich Quarantänen so gering wie méiglich ze halen, weil auch dat hue einen Impact dabei lewen mé leider raus isoliert gin wat natürlich noch mal lewen och nie so en gewissen derweise impactéiert dass die man net wëlle. Den Verfahren as so, dass van ihr positiv getestet gët den Interview mat der Person gemacht. Das ja war am schulsche Kontext ganz ernstcht von jemand Kanner zu den huet, von den Kanada Fried mat wem was lo enger Kontakt, das ja eng einer Form von Tracing wie se bis lo gemacht gouf. Nee, nicht unbedingt, dass das am Anfang von der Krise auch hatte. Ne? Da war man auch am schulischen Kontext zum Teil. Ich gehe davon aus, weil nicht mal am Terrain, aber ich muss das können konfirmieren. In dem Moment gibt es auch Rückspruch mit dem Schulpersonal, mit den Leuten geholt, die an der Klasse präsent wären. Wir gucken da schon wirklich für alles drauf zu setzen, ein möglichst gutes Bild von der Situation auf der Platz zu kreieren. Und dafür ist auch den manuellen Tracing, also das ist eine ganz aufwendige Sache. Das zeitintensiv wirklich ein klein Detektiv erbe das wir wirklich Fall für Fall zu gucken wie dort Begebenheiten waren. Vielleicht noch just rajoutieren die Sicherheitsmesuren die man an den Lyceen hun und die abmänsch auch an den Grundschulen hun die hun eben auch hier Daseinsberechtigung durchweinst
wenn man dodescher können evitieren, wenn man die respektieren, dass das automatisch zu Quarantäne können am Fall von engem positiv getesteten Enseignant oder Schüler. Wenn man die nicht respektieren, da sind wir nur im an der Logik, dass aber ganz Klassen oder ganz Steckfußschulen oder ganz viele von Schulen müssten zugemerkt gehen. Das wird Logik ganz am Anfang von der Krise, wo man keine Distanzregeln hatte, keine Sicherheitsmesuren hatten, für Konfinement. An lo muss man do en anderen Weg go fir eng gewisse Kontinuität vom Funktionament von den Schulen auch zu garantieren. Gött viel Leute, die man schon dax vorstellen. Ich verstehe die auch, wie muss der Tote sind, wie muss der Toten sind, as dat alles so anzuhalten, die verdreift der Donne de bëssen, dat so die froh, die momentan noch öffentlich ganz stark diskutiert wird. Eng von der Begründungen dafür as notamment für eben massisch Quarantänen zu evitieren. Und dafür soll jeder sich drin halten. Ja. Ja. Merci. Okay, vielleicht kann ich auf die Frage nochmal antworten, die von Herrn Feist kam bezüglich der PCRs. Das ist natürlich ein wirklich sehr detailliertes wissenschaftliches Thema. Also um das nochmal zu rekonstruieren, soweit ich das jetzt nachvollziehen kann, ausgehend von Ihrer Frage. Es gab verschiedene Tests, die gemacht wurden, um herauszufinden, welche Testkits für großflächige Testungen eingekauft werden sollten. Bei diesen Testungen wurden Kits gekauft oder Probekits von Korea und von China. Ich bin mir darüber im Klaren, dass mindestens 2 verschiedene Testkits von Korea eingekauft wurden damals und noch ein weiteres von China. Diese Tests wurden durchgeführt vom LNS und es wurde damals entschieden, dass diese Tests nicht den Standards entsprechen. Natürlich, es gibt in Korea viele Tests, es gibt in China viele Tests. Jetzt einfach zu sagen, dass der koreanische oder der chinesische besser oder schlechter wäre, heißt, das kann man so einfach nicht tun. Aber der Test, der in Luxemburg verwendet wird, CGene, ist auch ein koreanischer Test. Und dieser Test ist ein sehr guter. Man hat jetzt noch keinen direkten Vergleich gemacht oder es wurde ein indirekter Vergleich möglich zwischen dem CGene-Test von Korea, der sehr gut ist, und dem Fast-Track-Test aus Luxemburg, der ebenfalls sehr gut ist, im Rahmen der Konvenzstudie. Da hat man zum ersten Mal vergleichen können, wie die sich miteinander vergleichen. Und diese Resultate, die werden veröffentlicht werden. Ich denke in den nächsten Wochen, das im gleichen Rahmen. Man muss allerdings sagen, dass der Fast-Track-Kit extrem gut ist. Nun möchte ich festhalten, dass in der Tat im Rahmen dieser Kampagne, in Vorbereitung dessen, was wir jetzt hier ausrollen, auch 2 koreanische Tests geprüft wurden. Der Namen möchte ich jetzt hier nicht nennen. Das ist nicht der CGene-Kit, die den Qualitätsstandards nicht entsprochen haben und wo dann der Fast-Track-Kit vorgezogen wurde. Die Frage zum Pooling ist eine andere. Das Pooling wird ja schon seit Jahren praktiziert, auch hier in Luxemburg beim Nachweis von Hepatitis E. Da wird gepoolt bis zu 10 Proben pro Sample. Poolen kann man dann machen, wenn die Prävalenz gering ist. Das heißt, wenn man eine hohe Prävalenz hat, eine hohe Durchsetzung mit infizierten Menschen, dann ist Pooling nicht zu empfehlen. Ich würde nicht in Grand Est, in Mulhouse oder in Straßburg empfohlen haben, Pooling durchzuführen. Hier allerdings die Prävalenz, die wir nun mal gemessen haben mit 0,3%, da macht das durchaus Sinn. Und natürlich haben wir das auch nachgeprüft. Es wurde sowohl von privater als auch von öffentlicher Seite nachgemessen. Wir wissen, dass das Pooling, wenn man nicht mehr als 4 Samples zusammennimmt, die maximale Sensitivität dieser Tests nicht unbedingt beeinträchtigt. Wenn man jetzt im absoluten Grenzbereich wäre des Nachweises so, dass auch beim Einzeltest es nicht klar ist, ob dieser Virusload noch nachweisbar wäre, also unter 2 viralen Kopien, dann hat man natürlich auch im Pooling ein Problem. Aber bei dieser Maßgabe von 4 ist man durchaus noch in einem Bereich, in dem Pooling keinen großen Kompromiss oder keinen Kompromiss darstellt, was die Erzeugung der falsch Negativen darstellt. Also hier, ich hoffe, das ist geklärt, es gab koreanische Tests,
die haben der Qualitätsprüfung nicht standgehalten. Der zurzeit verfügbare und benutzte koreanische Test CGene ist ein qualitativ sehr, sehr hochwertiger Test, der vergleichbar ist mit Fast Track. Der genaue Vergleich zwischen den beiden wird irgendwann demnächst veröffentlicht. Der zweite Punkt, Pooling macht nur Sinn, wenn die Prävalenz gering ist. Hier ist sie nun gering und die Effekte auf die falsch negativen sind geprüft worden. Und sofern man sich nicht im absoluten Grenzbereich bewegt, hat es keinen Impact. Ein Lastspruch zum Large-Scale-Testing, dir wir just tastelos über eine Invitation krut oder auch an den Drive-In fuhren, wann ihn das einfach will. Nee, das ist ganz klar ob Invitation, das ist ein Projekt, wo man wirklich Prioritäten festlegen, Kontingent festlegen und das ob Invitation, das was wir darüber beschrieben hast, du hast ein System en place gesagt, den kontaktiert dann aufgrund davon kann NGW den gewissen System dann ummelden. Mit das nicht so, das soll auch nicht missverstanden gehen, das nicht so, dass ich einfach kann Testen gehen und hinauffahren. Das ist schon ein Projekt, den demariert mit einer Anleitung, die kriegt eben aufgrund von den Echantillon, die festgesetzt gehen die Leute kontaktiert, die da evitiert, die für Matze machen auf einer freiwilliger Basis. Merci.